Die Tuner- bzw. Poser-Szene rauscht gerade durch die Schlagzeilen. Autofans feiern in Ulm und Umgebung, lassen die Reifen quietschen, rasen wild durch die Stadt. Erst am letzten Wochenende sind deshalb alle möglichen Parkplätze und Treffpunkte gesperrt worden. Jetzt meldet sich aber die Tuner-Szene zu Wort. Es gibt da Unterschiede zwischen Tuner und Poser. Daniel aus Ulm, der ist jetzt am Telefon. Daniel, zuallererst, was macht denn eigentlich ein Tuner? Es ist ja so, dass man eben nicht nur neue Autos, sondern ältere Autos ja auch kauft und man hat sein Hobby daran oder sein Gefallen daran gefunden, das Auto zu verändern. Und der Tuner, sage ich jetzt mal, wie ich es zum Beispiel bin, der verändert das Auto, aber natürlich halt in diesem Bereich, dass es halt legal bleibt, also dass man eben TÜV-Eintragungen macht, die sehr viel Geld kosten. Das ist halt dann eben auf legaler Basis. Und das ist für mich so ein Tuner. Jetzt ist ja immer die Rede von Tunern und Posern. Verstehe ich das richtig, wenn ich sage, dass Poser so ähnlich sind wie ihr Tuner, nur dass die Poser eben eine Grenze überschreiten? Also ein Poser, der, wie man sie eben auch berichtet, und es ist ja auch so, man will aufhalten jeden Preis. Die fahren dann durch die Stadt, dass ich rasen durch die Stadt oder wie auch immer. Und der Unterschied, ich fahre hobbymäßig noch auf der Rennstrecke. So, und die fahren zum Beispiel, ja, Hauptsache das Ding ist laut, auffällig, tief und breit. Man hat jetzt gesehen an Ostern, die Videos, die da kursieren, habe ich natürlich auch gesehen. Und dann dachte ich mir halt, ja, okay, wo sind wir denn eigentlich? Also das sind so Sachen, die, alles was da ist, das ist Hauptsache das ist laut, das ist irgendwie günstig, weil das muss nicht legal sein, so nach dem Motto. Wie ist es mit der Polizei? Denkst du, die Polizei kennt den Unterschied und handelt auch entsprechend? Nein, also ich sage, dass sie das nicht kennen. Das Problem ist, dass die Polizei im Endeffekt, und das bringt ja auch wieder das Ganze mit sich, man lässt irgendwas eintragen für Hunderte von Euro, dass das alles schön im Fahrzeugschein steht und alles legal ist. Aber es werden dann die ganzen Eintragungen, die man macht, ja angezweifelt, weil es gibt auch sehr viele schwarze Schafe mittlerweile beim TÜV, die unter anderem in dieser Szene unterwegs sind, die dann im Endeffekt dann sagen, ja, das trage ich dir schon ein. Und daher werden dann diese Eintragungen, die eigentlich wirklich für mich wichtig sind, werden dann angezweifelt, weil das heißt, ja, wer weiß, wo du das hast machen lassen. Was wäre denn deine Forderung, damit ihr Tuner ein, in Anführungszeichen, angenehmeres Leben habt? Ihr betreibt das ja alles legal, also das ist quasi euer Sport. Ja, das ist halt schwierig, weil ich glaube, dass grundsätzlich das auf den ersten Blick nicht sehen würde. Nicht an dem Auto, das da jetzt vorbeifährt, wird man das nicht sehen, ob das jetzt dieser Seite angehört oder dieser Seite angehört. Aber ich denke, dass man vielleicht mit aufklärenden Gesprächen oder auch bei einer Kontrolle mit Gesprächen eher vielleicht auf diesen Nenner kommt, wie wenn man quasi von vornherein gleich abgestempelt wird und quasi, ja, ihr seid eh alle dieselben und ihr seid alle Verbrecher und jetzt bist fertig. Diesen Eindruck habe ich bei zum Beispiel einer Polizeikontrolle. Vielen Dank, Daniel aus Ulm, für deine klaren Worte. Das sagt also die Tuner-Szene, die sich damit von der Poser-Szene ganz klar unterscheiden will. Wir kennen jetzt also den Unterschied und wissen deswegen auch, es geht auch auf legalen Wegen, sein Auto aufzumotzen, und dafür gibt es auch legale Orte, um es auszufahren, nämlich, wie Daniel es gesagt hat, zum Beispiel offizielle Rennstrecken und nicht die örtlichen Straßen von Ulm oder Biberach. Da kannst du nämlich auch lebensgefährlich werden, nicht nur für sich selbst, sondern, und das ist immer die schlimmste Variante, auch für andere. Donau 3 FM. Einfach gut informiert.